Ja, guten Morgen, liebe Leute. Ja, ich befinde mich noch immer in meinem Bettel. Bereits halb angezogen. Ja, ich wollte nicht immer im Wohnzimmer oder im Vorzimmer etwas vortragen, sondern einmal in meinem Bett. Hab ich eh schon gemacht, genau. In dem Video Cowboy killt Werwolf und toller Cowboy. Entschuldige, ist kein Debüt im Bett. Was ich jetzt noch vortragen will, ist so wieder der hartnäckige Scheiß. In der Nacht hab ich im Traum ein Lied gedichtet. Unwahrscheinlich. Und das Lied handelt von einem Cowboy, der aber kein richtiger Cowboy ist. Und im Traum hab ich's tauft, trotzdem, Cowboy-Lied. So, da ich kein Instrument beherrsch, kein herkömmliches, sei's Gitarre, Klavier oder, weiß ich, oder Schlagzeug, nehme ich zur Hand als Instrument mein gutes altes Spielballerl, das, was mich begleiten wird. Also, das Liedl geht so. Scheiß, ich sitz so schlecht. Bissl. Ah ja, los geht's. Ich bin der Cowboy, der nicht reiten und schießen kann. Ich bin der Cowboy, der nicht mähen und jodeln kann. Aber saufen wie ein Loch, Schluck, Schluck, Schluck. Ich bin der Cowboy, der nicht Lasso und Messer werfen kann. Ich bin der Cowboy, der nicht wiehern und Schuh plackeln kann. Aber brunzen wie eine Kuh, schief, schief, schief. Ich bin der Cowboy, der einen Stoffhund hat und keinen Cowboyhut, wo, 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 wo. Ich bin der Cowboy, der Bierfassl liebt wie der Bison die Prärie. Und arschcool bleibt, brumm, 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 brumm. Ja, das hört sich ganz gut an, das Cowboy-Liedl, oder nicht? Ich garantier euch, mit dem Liedl werd ich weltberühmt. Auf Wiederschauen. In Las Vegas. Habe die Ehre. Grüß euch. Einen schönen Tag noch.